Hallo Leute! Willkommen zu Ocarina of Time im Koop als Let's Play Mit Impression, der neben mir steht Und wir machen das, wir sind beide Noobsen Du stehst irgendwie halb im Boden Die Geräusche haben einfach die ganze Zeit Ja, ha, ha, hey, ha, hey So, Servus! Wir befinden uns im Maul des Deko-Baumes Autsch! Ich bin direkt an aufs Maul Lette mal ein bisschen Du Arschloch! Da oben ist noch einer, der Der gönnt mich doch jetzt Glaub ich in Ruhe, dieses ekelhafte Ding, ne? Ohne Witz Aua! Hallo, bist du einfach verpasst, oder? Ach ne, da bist du Dann komm ich wieder zurück Aber man kann mit dem Haben wir schon Deko-Stick? Ich hab ne Deko-Start gefunden Deko-Stick Tod Lol Voll verreckt Hätt ich Recover, ne? Deine Leiche liegt jetzt selber um den Boden Ach, das ist jetzt mit dem Mit der Steuer kaputt Zu doof Die Rolltaste Die Rolltaste? Ja Ich hab den falschen Knopf gedrückt, das kann doch nicht wahr sein Ich hätte, äh, anders schlagen sollen Mit das Auge reinschießen und wenn's betäubt ist Sehr schön reinschlagen, reinscheißen Dann werft ihr irgendwelche Eier runter Ja Du Feige Sauber und verpissen er sich jetzt mal wieder Zerschlagt direkt die Eier von dem Ich bin fertig Höh? Achso, ich bin die einfach raus Wir machen das jetzt im Together here Und Ich hab das Gefühl Ich kann das Spiel nicht aufnehmen Ich kann das Spiel nicht aufnehmen